Servus. Servus. Ich bin mal weitere Runden Jenga mit Spieler Blau und heute besonderen Gastspieler Weiß. Ja. Und mit Spieler Grün wieder. Ja, der, wo sein Fechttraining jetzt mal irgendwie verbessern muss. Ich würd sagen, wer fangt denn überhaupt an? Der Gewinner fängt an. Okay. Let's go. Eindeutig nicht Spieler Grün. Eieiei, na ja. Is ja nur einfach. Aber ich verschellt schon wieder alles. Das hab ich beim letzten Mal auch genannt. Auf geht's. Trifft dann der Spieler Weiß drauf, oder stimmt? Nein, Spieler Grün. Grün. Uhrzeigersinn. Ah, Grün. Okay, okay, okay. Da hab ich auch nicht die unteren. Oh, wie streng der rausgeht. Aber er geht. Boah, der wackelt ja jetzt schon voll. Ja, und der ist voll halb. Und immer nur mit einer Hand spielt er. Mit einer Hand. Ey, und eine Regelung, weil ja Spieler Blau schon wieder sieht. Aber die Hände da so am Tisch haben. Ah ja, Hände weg vom Tisch. Niemand berührt den Tisch. Boah, der zeigt den Asse. Der wackelt ja jetzt schon wieder, guck. Ja, hast du gesehen, wie Na, so geht nicht. So geht nicht. Hast du gesehen, wie der den Turm mitgerissen hat? Ja, das war mit Absicht. Okay. Ja, weil der schon so schepp steht da. Ja. Er wird den Turm aa bauen, bestimmt Spieler Blau, dass er wieder Vorteile ausziehen kann. Nimm den jetzt. Okay. Ja, schau hier, schau her. Was macht, zeig mal aus. Ja, Blau gibt mir so irritierende Morsezeichen oder was auch immer, die wo ich nicht ganz deuten kann. Geheime Botschaften. Ja. Okay, Spieler Weiß. Alter Schwede. Alter Schwede. Und du zitterst ja wie, der wird ein schweres Spiel haben mit uns. Glaubst du, wir als eingeübte Profis schon. Ah, weil er jetzt den Dreier, dass er da nur einzeln steht, das gefällt mir nicht. Ja, die Spannung einbringen. Der schmeißt das Ding runter. Na gut. Ja, den mittleren da. Vielleicht kannst du ihn so schnell, ja, zeigen, dass das obere nicht genau drauf fällt einfach. Wenn ich jetzt den da außerziehe. Ja, wenn dann den da in der Mitte, zack, ganz schnell. Oh, oh. Ey, vielleicht kann man's auf der Kamera nicht sehen, aber Spieler Blau, der macht schon wieder seine miesen, hinterhältigen Tricks da. Der fällt raus. Ja! Verloren, verloren. So, alles klar. Wir spielen nur Runde 2, aber wenn wir jetzt sagen Runde 1, da hat er verloren. Verloren. So, pfiat euch. Verloren. Verloren.